Ich wünsche dir, dass das Glück für dich seine Flügel ausbreitet. Ich wünsche dir viele Freundschaften und Menschen, die dich ehrlich durch das Leben begleiten. Ich wünsche dir, dass du von allen Wegen den richtigen für dich erkennst. Ich wünsche dir ein großes Herz für alle, die es ehrlich mit dir meinen. Ich wünsche dir offene Hände, die sich stützen und dich trösten im richtigen Augenblick. Ich wünsche dir, dass du verzeihen kannst, wenn es dir auch sehr schwer fehlt. Ich wünsche dir, dass du nie deinen Glauben an dich selbst verlierst. Ich wünsche dir, dass du den Regen spürst, dass dich die Sonne wärmt, die Farben der Blumen siehst und das Zwitschern der Vögel hörst. Dass du gute und tiefe Gespräche führen kannst, in denen du so sein kannst, wie du bist. Ich wünsche dir ein Englisch, der dich durch das Leben trägt. Ich wünsche dir Gesundheit, viel Liebe, Lebenslust und einen langen Atem. Ich wünsche dir eine wunderbare, farbenreiche, interessante Reise durch das Leben. Du bist ein Original. Du bist einzigartig auf dieser Welt. Ich liebe dich, Kalisto Diana.